Öl, Benzin, Reifenabrieb. Ihre Keller- und Garagenböden sind täglich hohen Belastungen ausgesetzt. Die Swingcolor Fußbodenversiegelung kann selbst widrigsten Bedingungen trotzen und verleiht Ihren Böden einen neuen Anstrich. Prüfen Sie vorab den Untergrund auf Haftung, reinigen Sie diesen gründlich und vergewissern Sie sich, dass er fest, trocken und frei von Gummiabrieb ist. Vorhandener Reifenabrieb, Öl- und Benzinflecken sollten mit geeignetem Reinigungsmittel und einem Schrubber durch Scheuerbewegungen gründlich entfernt werden. Falls Altanstriche vorhanden sind, schleifen Sie diese gründlich an. Für einen optimalen Anstrichaufbau werden Swingcolor Spezial Haftgrund und Swingcolor Fußbodenversiegelung benötigt. Vorab wird mit Swingcolor Spezial Haftgrund grundiert. Mischen Sie hierfür die zwei Komponenten der Kombiverpackung vollständig im vorgegebenen Mischungsverhältnis. Füllen Sie den Spezialhaftgrund in einen Mischeimer um. Achten Sie darauf, das Material innerhalb einer Stunde nach dem Anmischen zu verarbeiten. Starten Sie mit der Beschichtung von Ecken und Kanten. Tragen Sie den Spezialhaftgrund gleichmäßig mit einem Farbroller auf. Nach ca. 24 Stunden können Sie die Beschichtung überarbeiten. Als nächstes mischen Sie die zwei Komponenten der Swingcolor Fußbodenversiegelung vollständig im vorgegebenen Mischungsverhältnis. Füllen Sie die fertige Mischung um. Achten Sie darauf, das Material nach dem Anmischen innerhalb von 2 Stunden zu verarbeiten. Starten Sie mit der Beschichtung von Ecken und Kanten. Tragen Sie die Fußbodenversiegelung gleichmäßig mit einem Farbroller auf. Nach Trocknung über Nacht kann eine weitere Überarbeitung erfolgen. Voll belastbar ist die fertige Beschichtung nach ungefähr 7 bis 10 Tagen. Mit den Swingcolor-Zusätzen können Sie Ihre Bodenfläche individuell an Ihre Bedürfnisse anpassen. Bei stark belasteten Flächen können Sie zusätzlich die Swingcolor-Klarversiegelung auftragen. Für eine rutschhemmende Wirkung rühren Sie den Swingcolor Anti-Rutsch-Zusatz nach dem Anmischen in den Schlussanstrich ein. Ein besonderes optisches Highlight sind die Swingcolor Dekorchips. Streuen Sie diese in den noch feuchten Anstrich und bringen Sie anschließend eine Schicht Klarversiegelung auf. Für die Swingcolor Fußbodenversiegelung stehen Ihnen 3 Farbtöne zur Verfügung.